Ferienstube. Na, Patty sitzt lieber oben, weil nachts immer Mäuse durch den Garten flitzen. Oder vielleicht sogar ein Schnappkrokodil. Ja, und das hier, das ist die Treppe zu Pittys Mondscheinstube. Hier bist du, Pitti. Was baust du denn da? Das ist Pittys Mondscheinstube. Man kann ja nie wissen, ob es nachts nicht gerade regnet. Dann hat Pittys Mondscheinstube ein Dach. Mondscheinstube? Regendach? Pitti, was hat denn das zu bedeuten? Ach, das hat zu bedeuten, dass Pitti ab heute nie mehr schlafen geht. Und nachts spielt er auch in seiner Mondscheinstube. Pitti, du willst nie mehr schlafen gehen? Bei dir piept es wohl. Schnatte, Schnatte, was meinst du, was Pitti alles verpasst, wenn er nachts schläft? Knack, knack, knack. Und wenn du nicht schläfst, macht dir überhaupt nichts mehr Spaß, knack, knack. Denkst du, Pitti sitzt auf seinem Stuhl wie auf einem Ausguck, zählt die Mäuse, die durch den Garten flitzen und schwatzt ein bisschen mit der Nachteule. Und den Hammer braucht Pitti, wenn ein Nagel los ist. Du fürchtest dich ja schon, wenn im Dunkeln der Kleiderschrank knarrt. Und überhaupt, dein Wort hast du auch nicht gehalten. Du wolltest mit mir Verstecken spielen, knack, knack. Das Versteckenspiel kann schon losgehen. Ene, mene, Streusel, Kuchen, Pitti flitzt und du musst suchen. Immer ich, das ist Schummel. Nee, das ist Schlau. Knack, knack. 100, 110, 120, die Butter ist längst ranzig. Ich komme. Der Busch ist Pittys Lieblingsversteck. Nö, hier ist er heute nicht. Pitti, gib Ton an. Hier ist er auch nicht. Das kommt mir aber ganz komisch vor. Sonst muss doch Pitti immer kichern und verrät sich. Er hat sich doch nicht etwa in der leeren Regentonne versteckt? Nein, hier ist er auch nicht. Wo steckt der denn bloß? So lange habe ich ihn doch noch nie suchen müssen. Ach, vielleicht sitzt er im Briefkasten. Ach, knack, knack, ich bin schon ganz durcheinander. Der passt ja gar nicht in den Briefkasten rein, knack, knack, knack. Auf dem Laubendach? Nein, ist er auch nicht. Pitti, melde dich! Du, das ist kein Spaß mehr! Feuer, Pitti ist verschwunden. Der ist ja einfach weg. Pitti! Pitti! Ich weiß nicht mehr, wo ich Pitti noch suchen soll. Pitti! Melde dich! Gib Ton an! Da war doch eben was. Knack, knack, knack. Ach ja, die Kiepe. Pitti, du bist gefunden. Pitti, nun komm endlich. Nein, Pitti will noch nicht aufstehen. Der ist noch viel zu müde. Pitti, wach auf. Du kannst doch nicht die ganze Nacht im Garten hocken. Ach, lass Pitti schlafen. Ach, auweia, wie bekomme ich denn jetzt den Dicken bloß ins Bett? Ich kann ihn doch nicht so einfach hier sitzen lassen. Ah, knack, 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 so, komm, Pitti, nun komm, steig auf den Handwagen. Ich zieh dich nach Hause. Ach, Pitti will nicht fahren. Pitti will schlafen. Ach, du hast dumme Einfälle und ich hab den Ärger. Wie bekomme ich dich jetzt bloß in die Laube? Na, warte. Na, ach, es donnert, ein Gewitter. Und gleich wird es regnen. Schnell in Pittys Bett, da bleibt er trocken. Ach, ist es eigentlich morgen oder Abend? Ach, na endlich ist der Dicke in der Laube. Oh, wie freue ich mich auf mein Bett. Gute Nacht.